hallo und herzlich willkommen in mario kart 8 deluxe ja schöner start ich krieg keinen wegen schatten ich hab ihn gerammt ich hab immer noch die drei bananen wer jetzt auch werden die nicht getroffen der hat schon verdient alter ich müsste oh jetzt lagts wieder ich will keinen Römerang komm geh ab ich wollte doch den Römerang nicht schön die abkürzen oh mein Gott war das knapp geh ab Pauline komm schon ja du wurst getroffen wir sind auch noch schnell unterwegs ich hab doch gedrückt verdammt ich will die Bombe nach vorne schmeißen ist halt ein bisschen ne der war riskant war sehr riskant schön warte jetzt einsetzen boah, schön durch die Lücke gegangen ja dieser scheiß Omerang, dass er wieder zurückkommt ja nur Pilze scheiße, komm nicht zu mir ja wahrscheinlich genau wenn ich erster werde das ist letzte Runde ich bin ich bin erster zum ersten Mal in einem Stream bin ich erster geworden direkt die erste Runde plus 22 Punkte geholt nice nice ja moin nein die Menschen sind scheiß ich fahr einfach gegen die Wand chill genau genau ich dachte die wirftbombe ganz vor macht sie nicht die lässt einfach vor sich hinlegen sehr schlau gemacht so dumm richtig blöd alter ja ja wundert mich eh nicht scheiße man das hasse ich das hasse ich bei solchen Rennen diese Kanten immer ja komm deshalb hasse ich diese Strecke zu viele Kanten zu viele Kanten mach doch schöne Kurven Stern ich behalte es jetzt setze ich es ein dritte achso ja drei Pilze wieder oh mein Gott den Schatten auch genommen nice ja zweiter yo heute läuft's heute läuft's echt gut hätte ich ein Stern und Pilz wären die vielleicht zu der erste geworden plus 20 Punkte schmeckt alter ja scheiße man ich brauch die Banane noch ok beide nehmen ab jetzt krass hä warum ist die rote kaputt gegangen egal fahren wir konzentriert weiter geh weg ich will dich nicht erwischen meine da fährt der hinten rein nein nein nicht runterfallen ja alter wie dumm fahr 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 wind schaffen ah shit egal trotzdem gut tja so dumm ich hab feuer blume eingesetzt aber das spiel sagt nö dein ernst bitte nicht bitte nicht mich treffen danke ja da der hat's geklaut aber ich komme doch mal abkürzen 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 noch einen Pilz einsetzen schön geh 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 nein berühr mich nicht berühr mich nicht warum fliege ich raus warum fliege ich raus ich bin unverdient man noch fünfter geworden gut immer noch plus neun punkte idiot oh mein Gott nein egal erste runde darf ich verkacken oh mein Gott bleibt mir weg scheiße komm schnell schnell wieder Pilze alter jetzt schaff ich's aber oh mein Gott wie knapp alter alter nein ich war ich hab noch U eingesetzt sche... so ein scheiß jetzt ab geh ab drück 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 krass jahu trink mir gar nichts Gott weiß ob er nicht getroffen hätte Ja, fahr, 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 fahr. Nein. Ja, war auch immer zu mir. Ja, ich hab's bekommen. Geh, geh, geh. Was? Scheiß Feuerpflanze, Alter. Wahrscheinlich achte. Ja, der sucht mich runter. So ein Hund. Digga, wahrscheinlich, wahrscheinlich mir auf vier. Nein, Regenbogenstrecken. Wuh, nuh, nuh. Digga, was ein fettes Auto, Mann. Haha, ich hab' ihn runtergeschubbt. Haha, ich darf auch scheiße sein zu anderen. Digga? Hä? Hä? Ich dachte, ich war in seiner Banane doll. Junge, nimm doch die Items mit. Guck, jetzt bin ich frischfleisch wie andere. Hä? Warum hat der abgebremst? Egal. Ja, alles knapp. Nein, nein. Hä? Warum hab ich Schaf gekommen? Ich war nicht mal auf der Strecke. Eigentlich war gut, dass ich runtergefallen bin. Ja, dieses Spiel ist wieder gegen mich, Alter. Dieses Spiel macht Ausnahmen bei mir. Ich sag's dir. Ah! Warum, warum passiert das immer mir? Rakete, geh weg! Ja, Anzeige ist draußen, Alter. Ich wollte fliegen. Oh Mann. Nein! Haha, ich bin auch Items. Ja, diese Runde ist eh gelaufen, Alter. Ja, mir egal. Der kann mich auch einholen, der da hinten drückt. Was ist das wieder für ein Scheiß? Hahaha. Ja, Minus 7. Nice. Es lag am Auto. Ja, Start verkackt. Ja, es ist ein Wunder, da ein Item zu bekommen. Wenn alle 50 Leute vor dir sind. Ja. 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 Ja, warum immer auf mich, Mann? Reingeschissen. Ja, Mann. Geh weg. Staffi, geh auf. Ja, guck. Das hasse ich wieder. Geh ab. Ja, dieser Nitro hat mir gar nichts gebracht. Ja, Ass schmuckst du mich. Lol, warum bringt der mich so vor? Bleib low. Ja, komm, gönn doch mal einen Stern, Alter. Ja, warte. Ja, lass mich los. Ja, jeder. Ja, guck mal, was der macht, Alter. Was hat das dir gebracht? Nichts. Guck mal, der ist immer noch neunter. Richtiger Depp. Ich hab, ich zünd die Rakete hier an. Oh mein Gott. Ja, ich sag doch, diese Map ist dumm. Danke für Stern. Komm, Rache. Ja, egal. Ja, save. Er setzt Hupke ein ohne Kontext. Uhu, glaub mir, was geiles. Alter, du bist so ein Depp. Geh ab, geh ab. Geh, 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 geh. Push, push, push. Ja, ne. Siebt er noch. Okay, immerhin. So lange ich Pluspunkte bekomme, alles gut. Alter, seine Augen. Guck, vier Auspüffel. Was ein, war alle. Und ich will bei meinem Auto auch so ein, aber nur eins. So richtig groß. Boah. Was war das jetzt? Ja, digga, dieses Spiel ist echt ein Scheiß. Diese Kanten, digga. Welcher Praktikant hat sind? Ne, ich bleib jetzt letzter mir egal. Ich mach mir keine Mühe mehr. Okay, wir gehen von hier. Let's go. Ah, stein. Ja, wenn du den auf den Kopf bekommst, geh. Die bist du tot, eigentlich, aber egal. Schaffen wir das? Nein, warum? Jetzt keine Scheiße, Baum, bitte. Ne, Mann. Echt. Egal. Alles passiert. Mir immer. Egal. Hahaha. Wow. Egal. Egal. jetzt bringt mir der nichts mehr ja du der klau mal was geiles alter jedes mal kommt er mit müm ja hier bin ich wenigstens sicher die art immer mich treffen oder trotzdem fünfter geworden 9 plus 10 punkte perfekter start er hat kein item bekommen er hatte doch weißt du immer wenn die mich sehen denken die ja den müssen wir die müssen wir treffen wo na oh mein gott ja zu den clown ich krieg ich schrott hättest lieber du nehmen sollen oh mein gott ich hab die banane weggemacht ich warst nein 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 komm fahr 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 ich bin zweiter zum ersten mal na stepp ja warum bin ich wieder zieht denn nein ich wollte doppel lighten alter landet auf mich weißt du rakete schade man kann immer hoffen ne hä ich hatte noch zwei pilze noch ich hatte noch zwei pilze noch nein komm nicht rakete komm nicht zu mir nicht zu mir da was hat mich denn getroffen bitte was geiles jetzt bitte geil komm drück drück ich hab die arme oh mein gott immer in der letzten sekunde fünfter immer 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 wahrscheinlich wahrscheinlich hehehe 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 alter was ein motor sound ja windschatten hallo ich klebe hinter ihm danke boah was ein überholaktion scheiße scheiße war schlecht aaaah jetzt kannst du dich jetzt kannst du dich verkacken oder ja er hat es nicht geschafft immer trifft es mich immer egal wie ich fahr egal ob ich zickzack fahr es trifft mich ja geh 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 kommt ach naaah er kommt komm geil ich krieg einen Stern ja fahr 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 nee ich kann gar nicht driften hier diese Kurven sind so scheiße ich bin langsamer geworden, mit Sternen, als schneller. Gönn doch Windschatten. Ah, Sternen, wie willkommen ich. Filz, dein Ernst? Komm, schieß vor, schieß vor. Nicht zu mir, bitte. Alta, wie ehrenlos die sind. Ja, der hat mir gegönnt. Schnell Sternen einsetzen, bevor ein Blitz kommt. Hä? Wo ist mein Item hingegangen? Als ob dieser schwarze Scheiß Pinball mein Item zerstört hat. Warum werde ich getroffen, der vorne nicht? Was ein Scheiß, Alter, wirklich. Ja, ich lösche dieses Spiel. Mir egal, ich lösche es einfach. Was ist das? Nein, Alter, so geil. Variabfahrt ist so geil. Und dann kommt Kurvo weiter dran. Alter, was eine Hupe. Ignorieren wir gleich mal. Geh, ab. Nein, spring. Ja, er schluckt mich in meine eigene Banane rein. Alter, was ein Hund. Ich bin letzter. Oh mein Gott. Das hab ich noch nie erlebt. Oh mein Gott. Geh weg. Ja, du sollst die Feige an einen schießen, Mann. Noch sind wir dritter. Alter, dein Scheiß Ernst. Hä, und er sagt noch ja. Nein, komm nicht raus. Oh mein Gott. Dritter. Oh mein Gott. Dritter Platz. Alter. Plus 15 Punkte, nice. Auf jeden Fall, danke, dass ihr dabei wart. War echt, war skilliger als die letzten Male. War die Strom.